Wenn die Macht der Liebe über die Liebe zur Macht siegt, wird die Welt Frieden finden. Herzlich willkommen zu dieser wundervollen Meditation an diesem wundervollen Tag Wintersonnenwende. Wir haben die längste Nacht, den kürzesten Tag und ein Stück ist es, die Dunkelheit zu genießen. Es heißt, die Dunkelheit zu genießen, um sich für das Licht zu öffnen. In der letzten Meditation habe ich dich eingeladen, mal deine Schattenseite, deine Dunkelheit anzuschauen. Du kannst dir diese Meditation gerne nochmal anhören. Und heute ist es soweit. Die Dunkelheit zeigt sich den ganzen Tag und wir suchen das Licht. Das Licht wird kommen in uns und auch in dem Außen. Und ich lade dich ein zu dieser wundervollen Meditation, in der wir das Licht entfalten, aber gleichzeitig uns vorbereiten auf die Rauhnächte, vorbereiten auf das, was kommen mag. Wir werden eintauchen in die einzelnen Farben, um uns zu reinigen, stabilisieren, die Liebe zu empfangen. Und wenn du dich jetzt angesprochen fühlst, dann komme an deinem Ort der Stille, an deinem Ort der Geborgenheit. Zünde dir gerne eine Kerze an, mach es dir warm, bequem und komme einfach an. Begib dich in eine für dich bequeme Position, lege deine Hände wie eine Schale in den Schoß. Sorge dafür, dass alles um dich herum leise und still wird. Und schließe dann sanft deine Augen. Nimm alle Geräusche ganz bewusst um dich herum wahr, alle Geräusche in unmittelbarer Nähe und alle Geräusche, die aus der Ferne zu dir dringen. Die ersten zarten Töne der Klangschale, meine Stimme. Was kannst du noch wahrnehmen? Und von den Geräuschen lässt du deine Gedanken ganz langsam in deine Atmung fließen. Atme langsam ein und aus. Nimm den Fluss deiner Atmung wahr. Nimm deinen Atemrhythmus wahr. Veränder nichts an deinem Atemrhythmus. Spüre, wie dein Atem ganz weich und sanft in deinem eigenen Rhythmus fließt. Deinen ganzen Körper strömt. Atme aus und lasse alles los, all das, was du jetzt in diesem Moment nicht brauchst. Atme noch einmal ein. Und spüre, wie dein ganzer Körper sich entspannt. Atme aus und lasse alles los. Alle negativen Gedanken, Sorgen, Ängste, Zweifel. All das, gib ihnen jetzt keinen Raum mehr. Lass es vorbeiziehen wie Wolken. Lasse einfach los. Jede Einatmung bringt dich zurück zu dir selbst. Sinke tiefer und tiefer in die Entspannung. Spüre dich und spüre den Raum um dich.
Deine Absicht zum Ausdruck, diese Meditation als Werkzeug für dich selbst zu benutzen, für all das, was jetzt kommt, für das Licht in dir, für die Wünsche in dir. Und dann tauche noch tiefer in diese Meditation ein. Sei offen für all das, was jetzt kommen mag. Nächsten Einatmung tauchst du ein in dein Herz. Du tauchst tief ein in dein Herz und siehst das Tor zur Anderswelt. Du öffnest das Tor zur Anderswelt und siehst vor deinem inneren Auge eine wunderschöne Winterlandschaft. Geh hinein. Du siehst den weißen, zauberhaften, weichen Schnee, ganz hell, ganz klar. Spüre die Magie dieser Zeit, der Tag der Wintersonnenwende, die Wiedergeburt des Lichtes. Dennoch fühlst du dich wohl in dieser Landschaft, geborgen im Schnee. Der Schnee erinnert dich an die Reinheit. In der Ferne siehst du eine Hütte, ganz klein. Eine Hütte aus braunem Holz. Du bewegst dich ganz langsam auf diese Hütte zu, gehst hinein. Und siehst das Feuer im Kamin, ganz warm, ganz hell. Du nimmst Platz vor diesem einladenden Kamin, ganz geborgen, ganz warm. Du setzt dich auf den Boden, direkt vor das Licht, vor das Feuer. Du schaust hinein in den Kamin. Du schaust in die Flamme hinein. Spüre die Wärme, das Licht auf deiner Haut. Spüre die Wärme, das Licht in deinen Gedanken. Spüre, wie du dich öffnest, dich hingibst, diesem Licht. Plötzlich verwandelt sich das Feuer in eine violette Flamme. Die violette Flamme lädt dich ein, alles umzuwandeln, was nicht dem Lichte dient. Angesprochen vom violetten Licht, von dieser wundervollen Flamme und gibst in ihr hinein all das, was jetzt
dir nicht mehr dienlich ist, all das, was du abgeben möchtest, und wenn es noch so klein ist, das violette Licht dieser Flamme lädt dich ein, alles abzugeben. Verbrenne es symbolisch in dieser violetten Flamme. Lausche dem Knistern. Ganz leicht verglüht all das, was nicht lichtvoll ist. Voller Dankbarkeit, all das abgegeben zu haben, was nicht mehr dienlich ist, verwandelt sich das violette Feuer in ein strahlend weißes Licht. Sieh die weiße Flamme vor dir. Stell dir eine Säule aus strahlend weißem Licht vor, die von der kosmischen Zentralsonne ausgeht, hier in deinem Kamin. Stell dir vor, wie dieses Licht durch unsere Galaxie geht, bis in unser Sonnensystem, durch alle Lichtwesen unseres Sonnensystems hindurchfließt und alles Leben durchdringt. Hier, an deinem Ort, an deinem Kamin. Fühle das strahlend weiße Licht. Diese strahlend weiße Flamme, die dich einlädt. In den Schutz einzutreten, dich zu verbinden mit dem Mittelpunkt der Erde. Ganz rein, ganz klar. Spüre, wie die weiße Flamme hier direkt vor dir im Kamin durch dich durchdringt, dir Reinheit schenkt, Klarheit schenkt. Alle Illusionen dürfen nun im Schutze der weißen Flamme gehen. Dankend schaust du in das strahlend weiße Licht, in diese wundervolle Flamme vor dir. Warm ist es dir geworden. Geborgen fühlst du dich hier an diesem Ort. Und während du in das weiße Licht hineinschaust, verfärbt sich ganz langsam die Flamme in ein zartes, rosanes Licht. Dein Herz öffnet sich in diesem rosanen Licht. Spüre die Liebe. Begrüße mit deinem offenen Herzen die Wintersonnenwende, die Zeit der Wünsche, der Fülle, der Liebe, des Lichts, des Glücks. Stell dir dein glückliches Leben in diesem kommenden Jahr vor. Sei mutig, schau in die Zukunft hinein, träume groß und frei und tauche ein in dein neues Leben. Male dir aus, wie es dir gehen wird in diesem neuen Leben, so klar, so rein. Sehe
und schöpfe aus all den Möglichkeiten. Das Leben ist für dich und hat viele schöne Überraschungen für dich. Genieße das zarte Licht deiner Flamme im Kamin. Verbinde dich und gehe bewusst in diese Wünsche hinein. Dunkelheit ist nun gegangen. Gottes Licht strahlt in dir. Stell dir inmitten der Flamme Mutter Erde vor. Hülle Mutter Erde und alle Wesen in dieses zarte, rosane Licht ein. Liebe, Licht und Glück soll Mutter Erde und alle Wesen, die auf ihr Leben nun spüren, durch deine Kraft der rosanen Flamme in deinem Kamin. Werde stark und kraftvoll in dieser Flamme. Löse dich ganz langsam von deinen inneren Bildern. Lege deine Hände auf dein Herz. Lege deine Handinnenflächen auf dein Herz und spüre und fühle dein Herz. Das bist du. Das ist gut so, wie es ist. Und dann komme ganz langsam ins Hier und Jetzt zurück.
deine Atmung wieder tiefer werden. Strecke dich, räkel dich, gerne genüsslich, wenn dir danach ist. Und lass dir ausreichend Zeit, um ganz bewusst ins Hier und Jetzt zurückzukommen. Fühle dich und nimm die Entspannung mit in diese